Das hier, das ist eine aktuelle PC Games, die Ausgabe 1 2026. Und das hier, das ist meine 28. PC Games, die ich jemals gekauft habe, die Ausgabe 1 1996. 30 Jahre dazwischen, da schauen wir doch jetzt mal gemeinsam rein. Wow, und ich dachte, die Ausgabe 1295 war dick. Meine Güte, guckt euch diesen Wäscher an. Das ist, glaube ich, das Maximale, was man mit Klammerheftung noch machen kann. Fast 230 Seiten stark ist diese Ausgabe der PC Games. Und auf dem Cover natürlich Star Wars, Rebel Assault 2. Star Wars geht ja immer, ging früher ja immer und auch sonst ist echt eine Menge geboten. Wahnsinnig viele Testberichte und auch die CD-ROM ist voll. Guckt mal hier, 150 MB Sportspiele. 150 MB, heute nicht mal mehr der Installer. Damals war das echt wahnsinnig viel. Randsocker, Hardball 3 und NHL Hockey 96, dann der Planer 2, Beavis and Butthead, Civilization 2000 und FIFA 96 als Demos auf der Cover-CD-ROM und natürlich viele, viele Testberichte. Da schauen wir jetzt mal gemeinsam rein. Ich blätter die Hefte ja immer durch und dann erinnere ich mich einfach an Dinge, die damals waren. Ich meine hier nicht die Werbung von Wormstein, sondern hier unten, guckt mal, PC Games CD-ROM, eine CD-ROM-Ausgabe mit einer Vollversion Veil of Darkness und ich weiß noch, das habe ich mir geholt. Ich dachte ja damals, Schnäppchen, 20 D-Mark und wisst ihr was? Ich glaube, Veil of Darkness hat mir überhaupt nicht gefallen. Naja, so war es eben. Ja, man dachte, CD-ROM auf der PC Games muss was sein, aber das war so überhaupt gar nicht meins. Und dann sind wir auch schon mittendrin in den Vorschauartikeln und schaut hier, es geht um Z. Command & Conquer war ja gerade auf dem Markt, da waren alle ganz begeistert, inklusive ich, weil ich trotz Strategieunfähigkeit mit Command & Conquer echt viel Spaß hatte. Und dann kam Z auf den Bildschirm und schickte sich an, wirklich das Strategiegenre nochmal aufzumischen. Grafisch nicht unbedingt der große Wurf, aber Spielspaß sollte es bieten, und zwar eine ganze Menge. Und wie ich mich erinnere, war das auch so. Es war dann nicht mehr so meins, es war mir eine Spur zu knackig, aber ich erinnere mich an diese Zwischensequenzen mit den Robotern, das war sehr, sehr humorvoll, so ein bisschen satirisch. Also ja, da freue ich mich auf jeden Fall auf den Testbericht. Weiter geht's mit den Klassikern in der Vorschau Realms of the Haunting. Ja, auch so eine Sache, wow. Ist es ein Actionspiel? Ist es ein Shooter? Ist es ein Adventure? Man weiß es nicht genau. Also, ich erinnere mich, das war so ein wirklich bunter Mix, Realms of the Haunting. Ich habe es nie weit gespielt, weil ich es auch nicht hatte. Ich hatte es nur ausgeliehen von einem Freund und dann, ja, irgendwie einfach keine Zeit. Ich weiß es nicht mehr genau. Aber ich habe es auf der GOG-Bibliothek gesehen und ich glaube, das muss ich mir auf jeden Fall noch mal angucken. Realms of the Haunting, so ein Kind der Mitte-90er-Spiele, ganz, ganz definitiv. Und an Toonstruck erinnere ich mich ebenfalls. Natürlich ich als Adventure-Fan ganz klar. Außerdem Christopher Lloyd, mal in einer anderen Rolle als Doc Brown in Zurück in die Zukunft. Das war schon sensationell und es war auch ein ziemlich gutes Adventure, wie ich mich erinnere. Real gefilmte Schauspieler mit Zeichentrickgrafik in Kombination. Das war richtig klasse, es war toll produziert. Die Rätsel waren knackig, also das auf jeden Fall nochmal ein Blick wert und da freue ich mich auch unheimlich auf den Testbericht. Sid Meier schickte sich an, seine eigene Messlatte noch einmal höher zu legen mit Civilization 2000. Civilization, eine legendäre Reihe, gutes Beispiel wieder dafür ja, ich selber nie gespielt, aber gerne bei Kumpels über die Schulter geschaut. Ich hatte da einfach kein Händchen dafür, kein Talent und auch keine Geduld, aber zuschauen, das machte Spaß. Dementsprechend habe ich auch den 2000er Teil nie gespielt, kann ich sagen, wurde er gut oder nicht, aber hier war er auf jeden Fall angekündigt. Hier unten auch ein Interview mit Sid Meier, mit dem, was man von diesem Spiel erwarten kann. Also da bleiben wir auf jeden Fall gespannt. Testbericht kommt dann demnächst. Und schaut mal hier diese Werbung für den Mortal Kombat Kinofilm. Ja, 1996 kam der erste Mortal Kombat Film in die Kinos. Hier am 18. Januar im Kino. Ab 16 ist er. Wow, das versprach ja große Action. Ja, Gott sei Dank, ganz ehrlich. Wisst ihr was? Ich war mit meinem Bruder damals im Kino und zwar 2 Wochen bevor ich 16 geworden bin. Ach du Schande, wenn sie mich da erwischt hätten, dann hätten sie mich ja aus dem Kino geworfen.
Was für ein Kick. Ich weiß gar nicht, ich glaube, wir waren alleine im Kino. Ich glaube, den Film wollte damals außer uns niemand sehen und das Kino gibt's auch schon lange nicht mehr, wo er lief. Na ja, ist lange her. Lange her. Kult. Kein direkt guter Film, aber Kult. Und man merkt, dass sie viel zu viele Spiele für diese Ausgabe haben. Hier, das Spiel des Monats ist Stone Keep. Und was haben sie? Gerade mal läppische 3 Seiten für das Spiel des Monats. Und auch kaum Screenshots aus dem Spiel, aber dafür aus der Intro-Sequenz. Die war ja wirklich beeindruckend. Ich habe mir ja auch Stone Keep nochmal angeschaut. Es ist ein toller, klassischer Dungeon Crawler, für den man ein bisschen Geduld braucht, wenn man ihn heute nochmal anpackt, aber spielt sich erfreulich witzig. Damals war es eine Sensation. Ich habe die Demo damals in der Hand gehabt, habe dieses Intro unzählige Male angeschaut. Ja, Wahnsinn. Spiel des Monats hatte es auf jeden Fall verdient. Es war mehrfach verschoben, aber als es dann endlich kam, war es ein grandioser 96er Titel, beziehungsweise in dem Fall Ende 95. Ja, und da seht ihr es, gerade mal 3 Seiten Testbericht, das ist wirklich schade, kaum Screenshots, denn man sieht auch wirklich nicht, dass die Szenarien doch sehr abwechslungsreich sind. Also je tiefer man kommt im Dungeon, desto ja, abwechslungsreicher werden die Dungeons auch. Also es bleibt wirklich abwechslungsreich. Man sieht es in meinem Gameplay-Video zum Beispiel gar nicht, weil ich einfach nur den Anfang so ein bisschen anteasern konnte. Also ja, auf jeden Fall einen Blick wert, wenn ihr Geduld habt. Wenn ihr das nochmal anschauen wollt, empfehle ich euch mein Video oder es nochmal hervorzukramen. Damals war es auf jeden Fall Spiel des Monats und das finde ich auch absolut verdient. Remasters oder aufgepeppte Versionen sind ja immer so eine Sache, aber in dem Fall muss ich sagen, war das wirklich eine tolle Sache, nämlich hier die TIE Fighter Collectors CD-ROM Edition. Was war's? Es war im Grunde das TIE Fighter Spiel, aber es war in SVGA, also viel schärfere Grafik. Es waren neue Missionen dabei, die Videosequenzen waren aufgepeppt, die Sprachausgabe war aufgepeppt. Also da war schon einiges geboten und da wurde ein gutes Spiel zu einem noch viel besseren Spiel. Und TIE Fighter, muss ich sagen, für mich, ja, ich würde sagen, teilt sich so den ersten Platz mit X-Wing versus TIE Fighter, aber spielerisch auf jeden Fall eines der großartigsten Weltraum-Action-Spiele dieser Zeit. Ich sag's immer wieder, Strategiespiele sind nicht meins und auch Sportspiele sind nicht unbedingt mein Metier und gerade Fußball bin ich dann doch eher unbedarft, einfach weil es war halt nicht meine Sportart, das ist es auch heute noch nicht, aber ich gönn's jedem, ist ja egal. Damit hatte ich eine Menge Spaß. FIFA 96, das war sogar für mich ein absolut grandioses Spiel. Wolf-Dieter Poschmann hat moderiert ein Spiel wie in einem Fußballstadion. Ich war total begeistert. Mir hat es wahnsinnig viel Spaß gemacht, mit den verschiedenen Mannschaften zu spielen, die Spiele auszuprobieren, verschiedene Kameraperspektiven auszuprobieren und immer wieder zu spielen. Also FIFA 96 für mich der Einstieg in die Reihe. Ich bin dann später auch wieder ausgestiegen, aber damit hatte ich wirklich eine Menge Spaß. Das war wirklich ein grandioses Game und hat mir viele schöne Stunden beschert. Am Ende der VGA-Ära kam dann noch einmal ein VGA-Adventure aus dem Hause LucasArts, The Dick. Eine Gemeinschaftsproduktion nach einer Story von Steven Spielberg. Ich habe es noch einmal gespielt. Ich habe es damals nicht so intensiv gespielt, aber erst jetzt in der heutigen Zeit es lieben gelernt. Es ist bestimmt nicht jedermanns Sache, aber ich halte es für ein großartiges Adventure, weil ich auch das Setting total gerne mag. The Dick, grafisch, wie gesagt, damals nicht unbedingt der Brenner. Es war keine SVGA-Grafik, es war eben VGA, aber es war super animiert. Ich fand es total stimmig insgesamt und ich muss auch sagen, auch heute macht es immer noch einen guten Eindruck. Die Rätsel nicht immer fair, auch einige Passagen waren nicht gut zu durchschauen. Also es hatte so seine Kanten und wie gesagt, das Setting war eben nicht jedermanns Sache. Also The Dick wirklich, man liebt es oder man liebt es nicht. Aber für mich wirklich eines der großartigen LucasArts Adventures. Sicher nicht unter den Top 3 bei LucasArts, aber doch eine schöne Erinnerung. Und hier eben der Testbericht mit 89% Spielspaß. Ja, also, was will man denn mehr? Rebel Assault 2, die CD-ROM schlägt zurück. Das muss man wohl so sagen. Ja, Rebel Assault 2 kam und das war wirklich extrem beeindruckend. Wenngleich die CD-ROM-Ära war
was die interaktiven CD-ROM-Spiele anging, bereits am Ende, würde ich sagen, zu diesem Zeitpunkt. Die 3D-Grafikkarten wurden immer kräftiger. Also, ja, vorberechnete Geschichten waren einfach nicht mehr so in, aber Rebel Assault 2 war einfach deshalb klasse, weil es eine wahnsinnig tolle Story wahnsinnig aufwendig erzählt hat. Also, das war wirklich Star Wars-Feeling pur. Das war im Grunde, wenn man es mal ganz genau nimmt, für mich der 4. Kinofilm. Und so steht's ja auch hier, Star Wars 4. Also wirklich, das war wirklich richtig beeindruckend. Toll erzählt. Ich komme schon wieder ins Schwärmen. Die Levels sehr unterschiedlich, nicht alle fair, nicht alle manche waren wirklich zum Haare raufen, also gerade mit der Millennium Falcon durch diese Minenschächte, das war schon mehr Trial and Error als Spielen, aber ja, sei es drum. Man wollte ja auch nicht zu schnell durch sein und man wollte ja einfach weiterkommen, wissen, wie es weitergeht. Dementsprechend war die Motivation auch hoch, das auszuhalten. Rebel Assault 2 für mich einer der großartigsten CD-ROM-Titel überhaupt. Ich bin immer so fasziniert vor diesem Ridge Racer Automat in der Spielhalle gestanden und habe geschaut, wie die Demo ablief, weil Geld einwerfen wollte ich meistens nicht. Entweder es war mir zu teuer oder ich weiß es nicht mehr. Ich habe mir jetzt einfach das Taschengeld für was anderes aufgehoben. Aber hier kam dann Bleifuß, ja, oder Screamer, wie es im Englischen hieß. Eine bunte, spaßige Raserei mit immerhin 88% Spielspaß, uneingeschränkt empfohlen. Es gab auch einen SVGA-Modus, aber der war zur damaligen Zeit, wie ich mich erinnere, nicht auf meinem Rechner lauffähig. Aber es hat auch in VGA eine Menge Spaß gemacht und ich muss, glaube ich, das nochmal in die Hand nehmen, ob das denn noch Spaß macht. Ich fürchte nämlich, weiß nicht, ob das noch getragen hat. Bei Destruction Derby war es nicht ganz so optimal, das nochmal zu spielen. Bei Bleifuß könnte ich mir vorstellen, ist es auch nicht mehr so. Aber damals war es grandios. Bunte Strecken, animierte Streckenobjekte, all das, was man eben von so einem Action-Renner haben wollte. Da ist er, der Testbericht zu Destruction Derby. Wir hatten im letzten Heft einen großen Vorschaubericht und das große Covermotiv. Hier ist jetzt der Testbericht. Was hat's abgesandt? 85% Spielspaß. Es war ein grandioses Erlebnis damals, das sich bis heute nicht ganz halten konnte, aber damals war Destruction Derby für mich einfach ein grandioser Spaß mit einem Erlebnis, das ich bis dahin noch nicht hatte. Diese Beschädigungen in Autos, diese actionreichen Rennen, das war einfach toll, das hat Spaß gemacht, vor allem wenn man zu mehreren vorm Bildschirm saß. Also ja, Destruction Derby, mir wird's ganz warm ums Herz. Es reißt nicht ab mit den guten Spielen. Hier geht's weiter mit Wipeout, auch eine Reihe, die es bis heute noch gibt. Hier ging's los. Wipeout mit Gleitern über schnelle Rennpisten. Ein bisschen wie High Octane, aber deutlich schneller, deutlich flotter und ja, hat eine Menge Spaß gemacht. Aber es hatte so seine Ecken und Kanten. Man sieht's hier auch, Spielspaß nur 70%. Ja, war nicht ganz fehlerfrei. Ich muss auch gestehen, das erste Wipeout hat mich noch nicht so wahnsinnig abgeholt, aber einfach, weil ich auch zu der Zeit echt andere Sachen zum Spielen hatte. Dann hat's wirklich nur für die Demo gereicht und dann die Entscheidung, nee, das ist jetzt eben nicht das, was ich mir holen möchte. Ja, ich habe es gerade gesagt. Das waren halt eher Spiele, die hat man dann ein bisschen später irgendwann in einer Softwarepyramide sich geholt und dann war es auch immer noch klasse. Aber ich glaube, Wipeout sollte ich mir auf jeden Fall nochmal anschauen, um zu prüfen, ob es denn noch was kann. Tja, und so war es dann eben Mitte der 90er. Eine Menge gute Spiele in verschiedenen Genres und hier kam dann auch noch Fatal Racing. Und ich muss gestehen, das musste bei mir antreten gegen Destruction Derby, gegen Bleifuß und gegen The Need for Speed und deshalb war Fatal Racing für mich leider nix. Ja, man musste sich eben irgendwie entscheiden. Ja, der Stapel ungespielter Spiele, der sogenannte Pile of Shame, den gab's damals schon, beziehungsweise nein, ich muss dann gestehen, ich habe dann doch eher die Demos ausprobiert und dann wirklich nur das gekauft, wofür ich mich erwärmen konnte, weil Taschengeld war rar. Tja, Fatal Racing, nicht meins, kam nicht gegen Bleifuß und Destruction Derby und The Need for Speed an. Vielleicht bei euch? Habt ihr es gespielt? Früher habe ich tatsächlich immer mal wieder ganz gerne WWF Wrestling geguckt. Ich fand es irgendwie spaßig und dazu passt natürlich dieses Spiel
WWF WrestleMania, ein Arcade Beat'em Up mit digitalisierten Grafiken zum Thema Wrestling. Und wenn man hier unten guckt, schaut mal, da sind auch die Charaktere aus dieser Zeit dabei. Zum Beispiel die Undertaker, an den erinnere ich mich noch. Ja, das waren so Charaktere, die einfach immer wieder aufgetaucht sind im Wrestling-Zirkus der damaligen Zeit. Es wird heute nicht anders sein, aber ich muss gestehen, ich habe diesen Sport, diese Show, was man eher sagen kann, einfach irgendwann aus den Augen verloren. War einfach irgendwann die Zeit vorbei, dann habe ich es nicht mehr geschaut, da hat mich es auch nicht mehr so interessiert, aber hier das Spiel dazu, das war auf jeden Fall ein witziger Ableger. Nix für dauerhaft, aber mal zum Angucken oder mit einem Freund zocken auf jeden Fall. Sierra hatte bei mir immer so ein bisschen einen schweren Stand, das muss ich zugeben. Sorry, auch Torrens Passage war nicht auf meiner Adventure-Wunschliste, obwohl es mit Sicherheit einen kleinen Platz dort verdient gehabt hätte. Es mal anzuschauen, hätte sich mit Sicherheit gelohnt. Ein Cartoon-Stil-Adventure, würde ich mal sagen, eher für die Jüngeren angesiedelt, aber auf jeden Fall wahrscheinlich einen Blick wert. Aber wie gesagt, bis auf eine, ich meine, Demo hatte ich mal in der Hand, aber ansonsten war es eben nicht auf meiner Liste. Tja, Ende 95, Anfang 96 gab es eben dann schon so viele Spiele, dass man eben nicht alles spielen konnte. Das war damals eben auch schon so. Für die Simulationsfans gab es dann hier neues Futter mit TFX 2 Eurofighter 2000. Wirklich Hardcore-Simulationsfans, eine sehr, sehr realistische Herangehensweise an den Eurofighter, aber das halt für mich auch wieder eher so ein Spiel zum gerne mal über die Schulter gucken, wenn es denn jemand spielt, der es kann, dann auch grafisch sehr beeindruckend, aber selber spielen, selber reinfuchsen, nee, das war nicht so meins. Aber ansonsten knackiges Spiel und man sieht hier unten ja empfohlen Pentium 120 mit 16 MB RAM. Das war damals schon eine richtig gute Maschine und wir wissen ja, RAM war damals schon sehr teuer. Ja, manche Dinge sind einfach Wiederholung oder Geschichte ist Wiederholung. RAM teuer, RAM teuer. Manche Dinge ändern sich einfach nie. IndyCar Racing 2 sicher eines der besseren Rennspiele, wenn man auf realistische Umsetzungen steht. Für mich war es dann tatsächlich damals so ein bisschen zu anspruchsvoll. Ich war halt dann doch eher der Casual-Spiel-Gamer. Ja, wie ihr merkt, sich in Dinge tief reinarbeiten. Das war einfach nicht so meins. Es war wirklich ein gutes Spiel. Es war eine pfeilschnelle Grafik. Es sah auch wirklich toll aus. Interessanterweise, NASCAR Racing hat mir noch Spaß gemacht, IndyCar Racing 1 auch, aber bei IndyCar Racing 2 war ich irgendwie dann nicht mehr so fasziniert. Keine Ahnung, woran es lag. Man entwickelt sich ja auch so, was den eigenen Geschmack angeht, immer weiter und es kommen dann Spiele, die einem gefallen und man sieht sich dann satt dran und dann ist die Zeit eben auch vorbei. Das ist ja auch okay. Aber IndyCar Racing 2 auf jeden Fall technisch mal ganz nüchtern betrachtet ein wirklich gutes Spiel. Und es ist schon witzig, wie viele Spielereiien in dieser Zeit ihren Anfang nahmen. Auch Rayman, den gibt's ja immer noch, ne? Die Jump'n'Runs aus der Rayman-Spielereihe haben mich lang begleitet, habe ich immer wieder gesehen, immer wieder mal was drüber gelesen, immer wieder auch was davon gesehen. Gespielt habe ich tatsächlich wenig davon. Jump'n'Runs, ich sagte es schon, nicht unbedingt jetzt mein Hauptgenre. Das heißt, wenn mal was zu spielen war, dann einfach andere. Ich muss gestehen, bei Jump'n'Runs war ich dann tatsächlich mehr auf der Nintendo-Schiene unterwegs. Super Mario natürlich Klassiker, ja. Metroid, so mein absolut mein Fall. Sowas hier auf dem PC dann eher weniger. Aber Rayman, das war auf jeden Fall, ja, schöne Erinnerung. Gab damals einen Start für die Rayman-Reihe. Die Spiele dieser Zeit hatten einfach irgendwie so einen ganz charakteristischen Look. Auch hier, Frankenstein, Through the Eyes of the Monster, dieser ganz charakteristische Look von dieser Kombination aus Rendergrafik und echt gefilmten Schauspielern, in diesem Fall mit Tim Curry. Ja, man versuchte, glaube ich, damals einfach dem Medium Computerspiel so ein bisschen den Touch von Filmen zu geben. Man wollte einfach zeigen, dass man es kann, dass man optisch toll arbeiten kann und gleichzeitig interaktive Geschichten erzählen. Und das wurde ja dann Mitte der 90er auch echt immer besser. Das muss man echt zugeben. Also
Erzählte Filme, interaktive Filme, das war einfach so das Credo dieser damaligen Zeit. Die 3D-Grafik stand eben erst ganz am Anfang, aber mit vorgerenderten Hintergründen und gefilmten Schauspielern konnte man echt was reißen. Und ja, war eine schöne Zeit. Viele tolle Spiele, an die man sich gerne zurückerinnert. Und natürlich schauen wir auch wieder auf die Leserbriefe unseres geliebten Rainer Rossiert. Ihr kennt das, ich kann es mir nicht nehmen lassen. Wer es nicht möchte, einfach weiterklicken. Ist okay, aber ich muss da reinschauen. Ich habe mir einen ausgesucht, beziehungsweise einen Doppelleserbrief. Es geht um Zensuren. Ich lese aber nur den ersten vor und die Antwort von Rainer. Ja, Command Conquer war gerade draußen und Command Conquer in der deutschen Fassung, wir erinnern uns, hatte keine Menschen, sondern Roboter, und wenn man die getroffen hat, dann haben sie nicht geblutet, sondern es gab dann eine Kühlflüssigkeit auf dem Boden und da haben sich eben die Leute ein bisschen drüber aufgeregt. Hallo Rainer, um gleich auf den Punkt zu kommen, Schluss mit dieser indirekten Zensur. Die deutsche Version wird leicht entschärft, die sich einige Spieleprogrammierer zwangsweise auferlegen, um einer Indizierung vorzubeugen. Siehe zum Beispiel Command Conquer. Warum werden solche Spiele nicht einfach mit dem Hinweis auf der Verpackung frei ab 18 Jahre an den Handel abgegeben? Es sollte zu denken geben, dass in USA bzw. England keine Software-Label eine entschärfte Version eines Games auf den Markt bringt. Gruß an id Software oder ID Software, die mit der deutschen Indizierung ihre Spiele sogar werben. Euer Oliver Burkhardt. Ja, Indizierung, das ist so ein deutsches Thema. Es gibt noch einen zweiten Leserbrief, den lese ich euch jetzt nicht vor, der spricht im Grunde vom Gleichen, nämlich von der Indizierung bzw. der drohenden Indizierung und der Kürzung bei Command Conquer. Wir gehen zu Rainers Antwort. Ich dachte eigentlich, dass das Thema Gewalt und BPS abgeschlossen wäre und das Interesse daran allmählich abflaut. So kann man sich irren, was mir ca. 35 Zuschriften zum Thema C&C überdeutlich vor Augen führten. Ich bin wahrlich kein Anhänger der BPS, aber auch mir fällt momentan keine bessere Lösung ein. Natürlich wäre ein ebenso leuchtender, roter wie zwingender Aufkleber um Himmels Willen nur an Personen über 18 Jahre aushändigen die ideale Lösung. Aber das ist leider im richtigen Leben nicht durchführbar. Nehmen wir ein ganz einfaches Beispiel. Die meiste Software wird in Kaufhäusern verkauft. An der Kasse von Kaufhof oder Kaufstadt sitzt ein Mädel sehr genervt von den 1266 Kunden vorher und hat meist keine Ahnung von dem, was sie hier überhaupt gekauft wird. Sie sollte also auf jeder Packung noch nach diesem Aufkleber forsten und auch noch im Zweifelsfall überprüfen, ob der Kunde schon 18 ist. Klingt einfach, ist aber nicht durchführbar. Es würden sich schon noch längere Kassenschlangen bilden. Weihnachtszeit wird erst wirklich grauenhaft. Was zur Folge hätte, dass mehr Personal eingestellt werden müsste, was aber keiner tut, weil die ach so knapp kalkulierten Preise erhöht würden. Also werden die Kaufhäuser darauf verzichten, solche Spiele ins Angebot aufzunehmen, was wiederum für die Softwarehäuser ein kräftiger Tritt in den Geldbeutel wäre. Es klingt albern, aber an solchen Kleinigkeiten können solche Sachen scheitern. Ich bin auch kein Freund der eingedeutschten Versionen, aber solange ich keine gangbare Lösung auf Lager habe, bin ich lieber ruhig und warte, was da von euch kommen wird. Und ich bin ziemlich sicher, dass da noch eine Menge Material für Diskussionen kommt. Ja, was für ein Leserbrief. Das Thema Gewalt in den Computerspielen, eingedeutschte Versionen, die mit anderen Inhalten arbeiten und die Bundesprüfstelle, das ist ja wirklich so alt wie das PC-Gaming selbst. Und das mit dem Kaufhaus ist schon witzig, oder? Alterskontrolle, zu aufwendig beim Kassieren? Kurios. Kurios ist alles irgendwie kurios. Lassen wir mal so stehen. Herrlich. Ja, lieber Rainer, ich genieße deine Leserbriefe damals wie heute und falls du das hier siehst, schöne Grüße von uns allen. Wir schauen auf die Spielecharts, Karstadt und Joysoft wie jeden Monat. Die CD-OM-Charts lese ich euch vor, die Floppy-Charts blende ich euch ein. Ja, auf Platz 1, Star Wars exklusiv. Wir wissen mittlerweile, danke für eure Hinweise, das ist natürlich Dark Forces, mittlerweile indiziert. Dann haben wir Myst Deutsch, Wing Commander 3 auf Platz 3. Neu Command Conquer, ja, da kommt's. Neu Simon the Sorcerer, ja, da kommt's. Dann Star Trek Next Generation, US Navy Fighters, Aces Collection, Apache Longbow und Flight Unlimited auf Platz 10 ist ein bisschen abgerutscht. Bei den Joysoft Charts sieht's ähnlich aus. Command Conquer ist neu dabei, aber hier ganz oben. Star Trek Next Generation neu dabei, ganz oben. Vollgas ist neu dabei. NBA Live neu dabei. Phantasmagoria schon
länger dabei, abgerutscht ein bisschen. Ascendancy, Battle Isle 3, Need for Speed, wow, auf Platz 8, Apache Longbow und Space Quest 6 neu dabei, also bei den Joysoft Charts einige neue Spiele mit an Bord. Wow, ich liebe diese Charts. Sind sie doch eine richtig krasse Erinnerung. Und ganz in der Mitte vom Heft auch wieder ein Kind dieser Zeit. Schaut mal, eingeheftet in die Mitte der Pearl-Katalog. Basiskatalog mit einer 95 Pearl. Wer erinnert sich noch? Das war ja wirklich, ja, günstige Preise für manchmal sehr günstige Produkte, aber es war auch immer mal das ein oder andere Schnäppchen dabei. Also hier ein riesen Werbekatalog mit allem Möglichen an Hardware und Gimmicks und was man halt so braucht oder auch nicht braucht. Also, oh, das waren Zeiten. Ha, hier, ha, da kann man drin schwelgen, drin blättern und ja, wer es nicht erlebt hat, weiß wahrscheinlich nicht, wovon ich spreche. Sorry dafür. Und hier passend zur Ausgabe 196 noch einmal ein Rückblick auf das Spielejahr 1995 mit allen Cover der Ausgaben PC Games 1,95 bis 12,95 und ich kenne sie alle noch. Diese Cover sind mir einfach in Erinnerung geblieben. Damals war dieses Heft irgendwie prägend für mich. Kein Wunder, halte ich es hier in die Kamera. Es war für mich einfach ein Stück Jugend, ein Stück Spielegeschichte, ein Stück Heranwachsen, ein Stück Ach. Und es sind wirklich eine Menge großartiger Ausgaben und eine Menge großartiger Testberichte, eine Menge großartiger Demos und eine Menge großartiger Spiele. Ach, war das schön. Und ich finde es klasse, dass wir es gemeinsam nochmal erleben. Wir schauen in die Coming-Up-Section. Womit geht's beim nächsten Mal weiter? Mit Wing Commander 4. Wow, das wird grandios. Wing Commander 4 kommt. Der Knaller schlechthin. Dann natürlich Set als Strategie-Herausforderer gegen das große Command & Conquer. Warcraft 2 ebenfalls ein Herausforderer für das große Command & Conquer. Und Run Trainer 2 klingt wieder nach etwas, was ich niemals in der Hand hatte. Das ist schon die Ausgabe 296 und da geht ja wirklich wieder einiges ab. Schaut mal auf dem Cover, gerade hatten wir es von Bleifuß, von Fatal Racing und Konsorten und hier kommt Ridge Racer auf den PC. Wow, dann Red Baron 2, Sierra packt aus und natürlich auf der Cover-CD-ROM wieder einiges geboten. Warcraft 2, Motorsport, Jump'n'Run, Simulation, also wirklich wieder eine Menge los. Ich freue mich wahnsinnig auf diese Ausgabe und es wird mich freuen, wenn auch ihr wieder dabei seid. Und bis dahin habt Spaß, zockt ein bisschen und dann sehen wir uns vielleicht auf diesem Kanal wieder.